Howwidi un schön, dass du widder do seiz zu Minecraft. Ich muss do bloß kurz do zumache, dass ich sehe, wie lang des Ding noch lauft. Aber des passt perfekt. So. Ich hab e bissel was vorbereitet. Ich hab, wie mir schon öfter gesagt haben, jetzt mal unser Glücksspitzhacke auf drei, Effizienz, Reparatur und Haltbarkeit, verzaubert. Natürlich mit Büchern von die Händler unten. Und ich seh grad, mir müssen jetzt demnächst mal wieder Diamanten suche gehen. Dass mir mal unsere komplette Rüstung auf Diamant machen. Ich hab gar nicht gesehen, dass er da ist. Gehen mir mal schnell zu ihm runner. Peppi, Peppi, servus. Des Orchideenmelone braucht kein Schwein. Glowstone viel zu teuer. So, aber mir haben natürlich e Spitzhacke, die wo jetzt ziemlich empty is, sag ich jetzt mal. Ich hab zwar schon versucht, jetzt da irgendwie Ding zu kriegen. Aber es ist einfach immer nur so relativ leer, das Ganze. Es ist nur relativ leer, das Ganze da. Das ist so ein kleines, aber feines Problem. Da lauft die ganze Zeug eini, gell? Mir schon aufgefallen. So, gib mir mal das. Ja, langsam wird's ja. Aber ich sag jetzt mal, das reicht jetzt für das, was mir jetzt vorhaben. Ihr werdet euch wundern, so: „Hä, was haben wir denn vor?“ Ja, ich war ein bissel unterwegs. Deswegen ist das Inventar ziemlich leer. Und deswegen hab ich ja etwas gefarmt. Und das hab ich jetzt unten schon aufgebaut. Man wird's ja gleich sehen. Aber ich zeig's euch erst, wenn wir unten sind. So. Also, ich hab gefunden, also Steinkohle können wir auch schon mal abbauen. Seh ich grad. Die hab ich noch vollkommen übersehen. Aber wo hab ich den Rest hier, du? Na, ist egal. Also, ich war in der Höhle und hab ein bissel Kupfer gefarmt. Bissel ist gut gesagt. Ich hab so viel Kupfer gefarmt. Und dann hab ich auch noch Ding gefunden gehabt. Jetzt weiß ich bloß nicht, wo ich das hin tu. Aber ist einer da, oder? Na. Hey, bin ich jetzt blöd? Hey, wo hab ich das jetzt hier? Ist egal. Ich hab eigentlich Ding gefunden gehabt. Ich hab eigentlich Dingens gefunden gehabt. Das fällt mir schon wieder nicht ein. Jetzt fällt mir echt der Name nicht ein. Deepslate Kohleerz hab ich gefunden. Aber bin ich jetzt doof? Seh ich's einfach nicht, oder ist Schlamm? Ich weiß nicht, irgendwo hab ich sie da. Bestimmt. Aber wir gehen jetzt da her. Jetzt bauen wir erstmal das Redstone ab, was wir da noch haben. Und dann geht's auf ans Kupfer abbauen und schmelzen. Und ich glaub mal, dass wir dann auch relativ alles abbauen können. Also beim Redstone weiß ich halt, dass man durch Glück mehr kriegt. Und jetzt haben wir eh Glück 3 Spitzhacke und eigentlich fällt mir jetzt grad auf, die müssen jetzt mit dem sogar selber reparieren noch. Ja, drei, fast drei Stacks, 2,5 Stacks, sowas. Jetzt haben wir wieder eine. Und jetzt geht's auf. Ist ja ganz schön, weil. Ah, jetzt fällt mir wieder ein, das ist wieder was Effizienz 4, ne? Hey, vergiss das allweil. Gestern hab ich so gesagt, wegen Effizienz 4. Und jetzt merk ich's wieder, dass ich nicht 5 gemacht hab. Ach, ich bin so doof. Jetzt schon 2,5 Stacks. Lol. Ich dät echt gern nochmal wissen, ob das so viel ausmacht. Hab ich net noch irgendwo e Standardspitzhacke? Hab ich vielleicht eine im Rucksack drin, die wo ko Glück hat. Ja. Hab ich. Okay, also mir haben jetzt halt, jetzt mach ich mal schnell das da eina. Das haben wir von einer Ebene gekriegt. Jetzt schauen wir, ob wir jetzt genauso viel kriegen oder weniger. Das ist ja echt verrückt, sag ich jetzt mal. Und dann können wir endlich mal wieder entspannt mehr machen. So, eine Ebene plus sechs waren's, glaub ich. Oh lol, das ist effekt. Lol, wirklich. Das hat's fast verdoppelt. Na, fast eineinhalbfach fast. Okay, gut zum Wissen. Gut zum Wissen. Also Glück hat einen Effekt auf Kupfer. Ah, scheiße, das wollt ich net. Glück hat einen Effekt auf Kupfer. Jetzt wisst ihr's. Also kennst richtig entspannt schee mit Ding, schee mit der Glück-3-Spitzhacke ins Kupfer rei. Ey, das hätt ich jetzt net gedacht. Ich hab gemeint, bei Erzen ist das net so, aber dann muss das ja bei Eisen jetzt auch sein, oder net? Kannst du jetzt mit Eisen mehr rauskriegen, wenn du das abbaust? Ey, lol, das ist ja weird, hey. Das ist richtig komisch grad für mich. Sonst war das ja noch net. Aber jetzt ist es einfach so random einfach schon. Ja gut. Spielt mir in Karten, weil kann man immer brauchen. Ich werd das jetzt dann einmal herunten einesemmeln. Weil es geht einfach schneller. Ja, da vorne ist a Ofa, der ist zwar an sich schneller. Und ich hab mir auch schon überlegt, ob man vielleicht eine Schmelzstraße macht für Metalle. Und für Essen und so, für extra Zeug. Aber es macht eigentlich auch keinen Sinn so. Weil, ob's jetzt halt 2 Sekunden schneller fertig ist oder nicht, aber mehr Brennstoff verbraucht. Weiß ich jetzt nicht. Oh, Leute. Ich hab echt ein Problem, weil momentan ist jetzt ist ja Create-Projekt von die ganzen Pseudo, also Pseudo, was rede ich eigentlich für ein Kack? In YouTube wieder losgegangen bei den größeren YouTuber. Oder ich hab grad so einen Bock wieder auf Minecraft. Das ist so schlimm. Ich hab die ganze Zeit Bock, aber das macht's nochmal geiler. Ich war schon kurz davor, dass ich selber das Modpack nochmal runterlad und irgendwie auch spiel, so nebenbei irgendwie. Aber ich weiß ja nicht, wann ich das noch tun soll. Aber das, muss schon sagen, jetzt stört mich das schon, dass ich keine Effizienz 5 hab, gell. Schon ein bisschen doof. Das ist schon ein bisschen doof. Vor allem mich jetzt auf verzaubern, das kostet jetzt 40 Level oder so. Das ist halt dann schon so, meh. Gut, jetzt haben wir wenigstens beim normalen Erz. Wir haben noch nicht mal die Hälfte davon abgebaut jetzt. Wir haben jetzt schon fast 40 oder so. Also ich kann jetzt schon wieder nichts mehr aufnehmen. Ei, ei, ei. Da ist irgendwo. Ah, der Händler steht draußen vor der Tür. Ah, lol. Deswegen steht der da. Ja, war interessant. Dadurch, dass da wieder was drin is, bleibt's wieder stehe. Es müsst vielleicht noch e bissel länger stehe bleiben, gell? Fallt mir grad auf. War vielleicht gar net so schlecht. Weil ich kann jetzt ja schon gar nix mehr aufnehmen, schon wieder. Das is natürlich auch, das is ein Punkt, den ich jetzt nicht bedacht hab. Okay, und den machen wir rum und unten schmelzen. Auch wenn es anscheinend wahrscheinlich ultra schnell jetzt geht, aber es dauert halt immer seine Zeit. Aber ich muss sagen, wir können den Ding ein bissel länger einstellen, dass der ein bissel länger puffert, ne? Dass das länger aus is. Braucht man dann bloß en Repeater mal schnell. Dann müssen wir dann eh schnell aufigehen zum anderen Ofen. Und dann macht man das einfach. Das geht dann einfach schneller. Einfach, einfach, einfach. Es ist schon der Tag des Einfachs. Ah ja. Is der mal wieder auf, is der mal runter. So. Hab jetzt wieder ein bissel Licht. Ich muss ja sagen, ich hab mich dann irgendwann aufbauen müssen, weil ich nimmer rausgefunden hab aus der Höhle. Aber ich hab's schon mal gesagt, wenn ich so Farming-Sachen mach für Kupfer oder so, das nemm ich einfach nimmer mit in die Folgen, weil es ist so viel Zeit, was das beansprucht. Und wenn du die ganze Zeit Folgen machst, dann, nee. Wird es einfach selber sehr langweilig und ich weiß ja teilweise nicht, was ich da reden soll. Das mach ich lieber nebenbei, schau mal irgendwas an, was mich interessiert. Und dann haben wir wieder ein bisschen Content oder chilligere Folgen, weil man auch was macht, wo man wirklich was machen wollen. Okay, ein bissel was brauch ich noch. Ein bissel was noch. Okay, jetzt haben wir voll. Dann gehen wir jetzt hinauf da. Ich glaub, dass der Repeater zwar herunten ist, aber das ist mir jetzt grad egal. Weil da geht's jetzt drum, dass der das da durchschmelzt. Und da haben wir noch fünf Stacks Kohle, das ist schon mal gut. Dann können wir da draußen unser Kaktusgrün entsorgen. Können wir wieder einergehen. Schauen wir mal schnell, ob wir da rum einen Repeater haben. Oh, ah, da ist einer da. Tiefenschiefer, Steinkohle. Mega, oder? Sollte angeblich so selten sein. Einfach neun Stück davon gefunden. Dann klauen wir das auf, was da rumliegt. Nicht, dass wir wieder irgendwie lang rumstehen und dann ist es weg. Repeater. Repeater, Repeater, Repeater. Der ist, glaub ich, da drinnen. Ja, da ist einer. Weil dann dän mer den vorn Stor hier auf maximale Ding. Ich schalte den mal schnell aus, aber wenn das. Aber warte mal. Machen wir anders. Schalten wir hinten aus. Hey, wieso? Da ist nicht allzu viel drinnen. Ich kann da aufhören. Okay. Da ist, da ist. Ah ja, klar, jetzt hat natürlich alles eine da, was es halt drin hat. Richtig, oder? Müssen wir erst mal schauen, dass sich da wieder ausleert, das Ganze. Okay, da hinten, da ladt sich dann immer ein bissel Ding aus. Aber wie gesagt, prinzipiell war's eigentlich wurscht, wenn genug Bambus da war. Was mich eigentlich wundert, weil da han so viel Stacks Bambus da gewesen. Dass die einfach weg han, wundert mich. Das muss halt auch die ganze Zeit produzieren. Aber anscheinend macht es dann nicht so viel. Alter, das ist immer nur so viel. Schau mal, da ist immer noch halbe Kisten drin. Ich glaub, dass wir jetzt dann erstmal versorgt haben mit Kupfer. Ich glaub einfach bloß so. Aber das muss ich mal weiterschalten. Da hätten wir wieder gar nix. Ja, ich weiß, Lidl war mal was anderes, wieder gut. Aber ich werd dann einfach, ich glaub, das nächste Mal dann, wenn ich neue Lidl zusammensuch, oder neue Lidl allgemein zusammensuch, eine neue Playlist mache. Weil, wenn ich jetzt sag, ich mach die alte Minecraft-Playlist, die wo wir früher hergenommen haben, da ist einfach alles gefühlt zwischen Copyright und GEMA und bla und dann hab ich wieder das Geschiss auf YouTube. Ich hab keine Lust, irgendwie gestrikt zu werden wegen irgend sowas. Ja. Und die Lidl, die haben ja alle in der YouTuber-Lizenz drin, also Creator, bla, irgendwas. Ey, das ist schon krass, wie viel Kupfer das ist. Vor allem, ich bin dann einfach irgendwann so in so einem riesigen Cave gewesen. Da war da Kupfer, da war Kupfer, da war Kupfer, da war Kupfer. Und ich denk mir so, ey, das ist so viel Kupferzeug. Wenn ich mir das jetzt mal überleg, wie viel das ist. Bin mal gespannt, wie lang dass wir damit auskommen. Weil es ist schon wirklich viel. Das nächste ist ja dann wieder, wir müssen unbedingt dieses Essensding irgendwo anders abspeichern wahrscheinlich. Weil wir keinen Überlauf haben. Also beziehungsweise, wir haben ja schon, aber der läuft dann in der Überlaufkiste am Schluss. Wenn wir mal so weit haben. Jetzt hab ich schon wieder ganz Inventar voll. Echt, das ist so viel Kupfer. Ja, ich hab's jetzt endlich mal geschafft, wieder mehr Folgen aufzunehmen, sag ich jetzt mal. Und dann bin ich dann manchmal schon so dazu verführt, dass ich sag, ja, ich geh in eine Höhle, aber ich nehm's dann trotzdem auf, dass ich irgendwie so Farming-Runden dann doch wieder mitmach. Aber ich find den Sinn halt einfach so ungeil, weil's einfach so lame ist. Vor allem, ich geh ja da nicht rein und fight das Ding, ich stirb ja auch nicht die ganze Zeit. Weil ich halt einfach meine Ohren auf hab. Stimmt das? Ohren offen? Ich glaub schon. Und meine Augen schau, wo was ist, und ich schau ja die ganze Zeit auf Karten und so. Für das hab ich ja die ganzen Mods drin, dass ich das halt auch mitkrieg. Du hörst halt auch sehr viel, wenn jetzt keine Musik läuft, hörst du halt auch eigentlich so gut wie alles, was um die rum runnerhupft, aufhupft, rumhupft. Wenn's auf einmal Tsch macht oder wenn auf einmal ein Zombie macht oder eine Hex auf einmal da ist. Und wenn du die ganze Zeit nur am Reden bist, hörst du das meistens gar nicht. Oder du hörst es nicht, weil Musik läuft. Aber das ist dann wieder eine andere Geschichte. Jetzt bin ich schon wieder voll. Ich bin schon wieder voll. So, wieder zu Redstone. 43 haben das. Aber du merkst noch, wie viel Kupfer du eigentlich brauchst, dass du das erstmal bauen kannst. Ist dann auch wieder krass. Ja, das erinnert mich dann wieder ans automatische Herstellen. Über Maschinen und Strom und alles. Das ist natürlich auch wieder so ein Mega-Ding. Ist natürlich interessant. Wenn man das so sieht. Ja. Nach und nach wird's dann schon. Oh, wir haben auch fast durch jetzt. Crazy. Ah, jetzt hab ich die falsche Spitzhacken genommen. Ah, das schmerzt jetzt aber. Das schmerzt jetzt aber. Jetzt muss ich das wieder aufbauen und hinsetzen. Warum sagt's nix? Ja, super, ey. Ich freu mich aber. Ich find's aber immer nur schad, dass Kupfer eigentlich keinen Sinn und Zweck hat. Außer einen Blitzableiter zum Bauen, weil das ist eigentlich für mich nur relevant, wenn ich auf einem Server spiel, da wo ich nicht selber allein entscheiden kann, wann Nacht, wann Tag ist, wann ich mich beim Gewitter schlafen leg oder wann nicht, weil warum sollt ich das brauchen? Plus auf die meisten Server ist Chunk Protection oder so oder irgendwie so Plot Protection oder Plots, die wo einfach eh nicht Ding haben. Boah. So, da die. Ja. Es ist einfach sehr viel Kupfer. Jetzt muss ich natürlich schauen, haben sie eigentlich neun? 3 mal 3 ist 9 pro Ding. Pro Block, glaub schon, gell? Deswegen geht sich das immer so blöd aus. Sonst hat's 4 für 4 gekriegt. Und das ist, glaub ich, nicht. Ich glaub, dass 9 für einen ist. Deswegen brauchst du so utopisch viel davon, dass du einen Block machen kannst. Ja, das ist so dumm einfach. Und wir haben wieder voll. Unangenehm. Vor allem, das ist so viel Kupfer einfach. Ich weiß ja, was ich damit machen möcht, aber letztens hab ich mir nur gedacht, ja, baust du mal alles aus Kupfer, macht man's anders. Geht bestimmt auch. Scheißdreck geht's, ey. Schau das mal an. Wir haben so viel Kupfer jetzt wieder. Und das ist, glaub ich, eine Stund Farm gewesen. Mehr war das nicht. Das ist doch nimmer normal, Alter. Für einen Rohstoff, der wo noch gar keinen Verwendungszweck richtig hat. Ist ja, vor allem, es ist ja, glaub ich, seit Anfang an, seit der da ist, ist das ja so. Ist ja nicht so, als wär das dann so, oh, ja, das ist halt nimmer so, gell. Na, find ich super, find ich das. Aber hey. Dem her. Ja, aber jetzt kommt dann erst, also es läuft jetzt schon erstmal wieder Story Game. Aber ich glaub, das wird erst auf Nachtspot dann laufen. Weil ich bin jetzt noch vor der Aufnahme. Bin grad noch am Überlegen. Weil eigentlich möcht ich ja drei Slots haben. Einmal den um 9:30, den um 12:30 und den um 3:30. Und wenn's dann wirklich viel Zeit hätt, dann noch um 6:30 oder so. Dass man vier Slots hat oder so, wo man sagt, jo, kann man machen, muss ich aber nicht. Klar, is viel Zeug, aber prinzipiell tät alles gehen. Ich muss halt bloß dann wirklich strukturiert aufnehmen und strukturiert immer das abarbeiten. Oder halt dann strukturiert sagen, jo, ich nimm mir halt des auf. Ich muss jetzt des machen. Oder ich mach jetzt des und net so, ich hab keinen Bock, net, oder ich sitz jetzt 3 Stunden da, versuch etwas vorzubauen. Und dann müsst man halt einfach da wirklich alles miteinander machen. Bei Story Games ist es relativ easy, dass man so sagt, jo, macht man miteinander, weil es eh storyrelevant meistens ist, so Sachen. Und das. Wieso ist da Versunkener? Das macht doch mal gar keinen Sinn. Hä? Von wo? Hä? Bestimmt net reichen. Doch, reicht, cool. Hä? Wahrscheinlich hat's draußen geregnet, oder? Is so. Kann sei, gell? Das hab ich im Regen dort noch. Jetzt frag ich mich bloß, sind da noch alle drin? Oder sind da welche gestorben? Das wundert mich jetzt aber schon, warum es mir die net anzeigt. Ja, wir haben keine Bambus mehr. Das ist natürlich super. Wenn wir jetzt schon kein Bambus mehr haben, müssen wir da hinten ausschalten. Natürlich ja alles voll jetzt. Dann müsst ma natürlich mal schnell da umgehen. Also Punkt 1 ist schon mal, warum? Warum zum Henker zeigt's mir nimmer die Farmer da an? Dass ma erstmal pennen gehen. Warum zeigt's mir die net an? Hä? Oder bin ich einfach zu weit weg gewesen? Die sind schon noch da. Jetzt zeigt es mal wieder an. Ey, jetzt hab ich schon grad kurz gemeint. Hab ich schon ganz kurz gemeint. Da war's. Ich mein mal, das ist unser Startding. Weil es ist ja das da. Aber es ist schon interessant, wie so Minecraft-Welt generiert wird, ne? Ich versteh net, wie da ein Eck sein kann. Ich war da noch nie. Ah ja, stimmt, da ist dieser Gletscherberg. Oh, das ist so crazy alles. Können wir löschen. Ach, ich muss zweimal ein confirmen muss. Aha. Oh, das ist so krass da, wie man das so sieht. So krass einfach. Hä? Ist das? Ah. Lol. Seh ich jetzt erst. Da ist ein Dingens. Create Waypoint. Pillager Outpost. Lol. Das ist auch noch so eine Art Sinkhole da. Da waren wir sogar. Da sind noch Menschen. Da ist so eine und da ist dann nochmal eine. Lol, sind die nicht voll selten eigentlich? Komisch. Ja, ich möcht auf alle Fälle noch einiges sehen in der Welt. Und noch einiges machen. Aber für heut reicht's dann erstmal. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge von Minecraft. Also, habe die Ehre.